Ramadan, Tag 16 schon. Wir haben die Hälfte überstanden, mehr als die Hälfte. Gestern war es genau die Hälfte. Jetzt so wieder ein längeres Päuschen. Eigentlich wollte ich gestern schon filmen, damit ihr für Sonntag ein Video bekommt. Aber ja, ich hab euch vorgewarnt. Ich bin jetzt in meiner Schlappi-Schlappi-Phase. Ich bin so, ich laufe wie so ein Zombie durch die Gegend so. Ja, das ist wirklich jetzt meine gerade so... Ich bin so irgendwie, obwohl ich total ausgeschlafen bin, bin ich so müde und schlapp und ja, so K.O. Aber das ist zyklusbedingt meine Phase. Habe ich euch vorgewarnt. Aber ja, ich nehme euch jetzt mit. Medium hat schon angefangen, die sitzen drüben am Tisch mit den Mädels, machen alle gerade das Dessert. Und zwar ihr berühmtes Lotus-Keks-Dessert. Ist ganz simpel, das ist, da folgen wir auch gar keinem Rezept, ja. Also einfach die Lotus-Kekse, da gibt es ja mittlerweile auch von nachgemachten Marken, müssen nicht die teuren sein, ja. Es gibt genug Fake-Lotus-Kekse. Einfach klein gemacht und dann einfach geschichtet mit so einer, wir haben da jetzt Mascarpone, wir hauen alles rein, Quark, Sahne und dann war es ein bisschen wenig. Dann habe ich noch einen ganzen Becher Skyr mit reingehauen und das mit Zucker und Vanillezucker. Nicht zu viel Zucker, weil die anderen Schichten sind ja süß, also beziehungsweise die Keksbrösel. Aufgeschlagen und dann könnt ihr das Ganze schichten. Wir haben jetzt so einen Erdbeerkompott gemacht aus noch unseren gefrorenen Erdbeeren aus dem Garten. Die habe ich einfach im Thermomix kurz mit ganz, ganz wenig Zucker aufgekocht und ein bisschen Speisestärke angedickt. Ja, und dann einfach schichten. Und das ist ein super, sehr schnelles, sehr einfaches und sieht auch sehr, sehr schön aus, dieses Dessert. So kann man immer sehr schön vorbereiten, sehr schön machen. Also es ist auch gut, wenn man es ein bisschen früher macht, wenn es so schön durchzieht. Also ich mag das schon, wenn es länger durchzieht, wenn so durch diese Keksschichten, also diese Keksschichten auch so ein bisschen so weich werden. Ich sehe auch ein bisschen verheult aus, weil ich hier wieder in den Zwiebeltopf reingeguckt habe. Dann machen wir heute, eigentlich wollte ich noch Börek machen, aber ich sehe schon, ich bin ich habe zu spät angefangen, mich in die Küche zu stellen. Ich sage ja, schlappi, ich mach gerade alles so im Zeitlupentempo. Gestern gab es einen sehr leckeren Wirsing-Eintopf mit ein bisschen Rindfleisch drin und dazu Kartoffeln, sehr simpel, sehr lecker. Und ja, heute gibt es Köfte aus dem Ofen. Das habe ich euch schon mal irgendwo gezeigt. Die mache ich jetzt, ich schichte die so in einer Form, in einer Emailleform schichte ich die so ein bisschen mit Kartoffelscheiben, ein bisschen mit dieser grünen Spitzpaprika und ein paar Tomaten. Dann kommt eine Tomatensoße rüber und dann geht das Ganze in den Ofen. Also das ist dann super easy. Ich mache jetzt erstmal die Buletten, die Köfte und dann können nämlich die Kids, die nehme ich mir schön formen, während ich in der Zeit dann was anderes mache. Vorgestern gab es schon Bulgur, deswegen denke ich, mache ich heute normalen Reis dazu. Gestern gab es ja Kartoffel, das ist ja immer so, ne? Da gibt es immer Nudeln, Kartoffel, Bulgur oder Reis. Aber den Bulgur hatte ich euch noch gar nicht gezeigt, ne? Ich weiß nicht, ob ich euch den mal gezeigt habe, wie ich so sehr leckeren Bulgur mache. Mache ich auf jeden Fall beim nächsten Gericht, denke ich mal dran, dass ich euch den Bulgur zeige. Warte, jetzt machen wir, ich habe hier schon eben Petersilie, Zwiebel, Knoblauch, schon im Thermomix klein gemacht, dazu gegeben. Hackfleisch habe ich hier, dann fange ich mal erstmal an zu würzen. Und dann habe ich hier noch 2 alte Semmel, die bei mir im Keller rumlagen. Hebe ich mir mal auf, wenn mal doch was so vertrocknet übrig bleibt. Dann eben für Buletten, die habe ich in warmer Milch eingeweicht. Mein Salz ist leer. Jetzt, ich muss immer so löffelweise sehen, wie viel Salz ich nehme. Noch ein bisschen Paprika, edelsüß noch mit dazu. Kreuzkümmel. Das muss rein. Das gibt so diesen typischen türkischen Köfte-Geschmack. Wer mag, kann auch noch ein bisschen Schärfe oder so dazugeben. Ein bisschen Schuss Olivenöl. Pfeffer natürlich, nicht vergessen. Habe ich Eier dazu. Ich glaube, ich mache jetzt erstmal nur 2 auf die Menge. Jetzt wird gemanscht, hey, wisst ihr, was mir aufgefallen ist? Habe ich euch letztens vergessen zu sagen, ne? Ist mir jetzt gerade eingefallen. Immer wenn ich so konzentriert arbeite, ich mache immer ein richtig böses Gesicht und ich sehe das immer im Schnitt. Ich schneide das immer raus, ne? Also man kann das schon, wenn man so drauf achtet, kann man das schon öfters mal sehen.
Ich versuche das immer rauszuschneiden, aber es war schon immer so bei mir. Immer wenn ich so auch putze oder irgendwas so, egal was ich mache, ich sehe immer total böse aus. Ich habe immer so ein böses Gesicht dabei. Jetzt ist mir gerade auch aufgefallen, dass ich entscheidend, glaube ich, ein böses Gesicht eben gemacht habe. Ach Mann. Muss ich darauf achten, dabei zu lächeln. Na dann, Kinder, nehmt euch Handschuhe, wenn ihr wollt, oder Hände waschen. Und dann formt ihr mir bitte hier Bulettchen. Let's go. Leckermäulchen. Wie sie meine Hand aber hält. Voll in ihrer eigenen Welt gerade. Hui. Jetzt schichte ich das Ganze so ein bisschen. Immer mit einer Bulette. Tomate dazwischen. Tofu will Bulette. Hayır. Hayır Tofu. Jetzt kommt hier eine Soße rauf, und zwar aus Tomaten, Paprikamark, bisschen Olivenöl. Da habe ich mit heißem Wasser das Ganze vermischt und mit Gewürzen. Ich habe ein bisschen was von meiner Gemüsepaste dazu gegeben. Salz, Pfeffer, Minze, ja, und Kreuzkümmel ein bisschen. Und das kommt jetzt hier rauf. Das decken wir jetzt mit einem nassen Backpapier ab und dann darf das so in den Ofen. Wenn das Backpapier auch nass ist, dann kann man das nämlich richtig schön hier verschließen. So gart das einfach schneller, ohne dass jetzt oben was anbrennt, und macht dann aber zum Schluss noch das Backpapier ab.
den Salat. Medium, Maschallah, du schnippelst immer alles so richtig schön klein. Ja. Die macht das immer wohl richtig schön. Ich bin da immer zu Dings, ich schneide da mal nicht grob. Das macht das sehr schön. Auf jeden Fall habe ich hier schon den Reis aufgesetzt, den klassisch türkischen, habe ich euch ja schon mal gezeigt. Und ich mache hier schnell eine Joghurtsuppe. Habe ich, glaube ich, auch hier und da mal gezeigt. Auf jeden Fall habe ich hier schon ein bisschen Reis mit etwas Wasser vorgekocht. Und jetzt habe ich hier meinen selbstgemachten Joghurt. Und die Menge, die gerade hier drin ist, es sollte reichen. Pack da ein Ei rein, vermischt das Ganze. Dann kommt das in den Topf, da kommt noch Wasser oben drauf, bisschen was von meiner Gemüsepaste. Und dann köchelt es zu Ende. Und am Ende gebe ich noch ein bisschen Butter mit Minze oben drauf. Und das war's. Also Joghurtsuppe ist echt easy. Ihr braucht da echt nur 3, 4 Zutaten. Joghurt mit einem Ei verquirlen. Noch so ein Esslöffel, kann man sagen, noch Mehl dazu. Und dann mache ich da schon ein bisschen Wasser rein, damit sich das besser verrührt. Ich glaube, ich habe kein Olivenöl mehr. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Allah kabul etsin Tevfik Allah. Sieht aus wie so ein Tiger gerade.
Ja, ich mach. Ja, warte mal. Nein, nein, ich mach doch jetzt. Ich muss das eh abwaschen. Ja, okay. Hikmet hat schon Tee aufgesetzt und er hat heute auch noch Baklava mitgebracht. Das kennt man ja. Ne, hier klassisch Baklava. Und das ist Sütle Baklava. Also das ist Baklava nicht mit diesem Zuckersirup übergossen, sondern mit Milch. Ja, Baklava. Ja, feuchtes Baklava heißt das. Und ich bin aber darauf sehr gespannt, weil das hat er schon mal gebracht, sowas. Und da war oben Schokolade und das hat mir gar nicht geschmeckt. Ich fand das extrem süß. Aber das ist jetzt mit Kakaopulver und ich sehe, da sind trotzdem aber mit Pistazien drin. Deswegen bin ich gespannt, wie das schmeckt. Das stelle ich mir lecker vor. Heute gibt es viel Nachtisch. Feierabend! Was gibt's Besseres? Jetzt einen schönen Tee. Türkchen. Oh, und es gibt heute sogar doppelten Nachtisch. Ich gönn's mir. Lecker. Das sieht so gut aus. Diese ganzen Schichten. Wie viele Schichten sind hier? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Schichten. Oh, wow. Aber ich will einmal mit euch dieses milchige Baklava probieren. Mal gucken, ob das wie letzte Mal so zu süß ist. Was ich noch machen will, ist dieses, wie heißt das? Güllaç. Güllaç. Die habe ich nämlich letztens im türkischen Supermarkt gesehen, aber da war ich ja ohne Auto und die Packungen sind so groß, wollte ich das nicht schleppen. Ich habe geguckt in die Zutatenliste, ich wusste gar nicht, dieses Güllaç, das ist einfach nur aus so Stärke gemacht, diese ganz dünnen Blätter. Und die begießt man auch nur mit einer gezuckerten Milch. Und dann kann man dazwischen eben so eine Schicht mit Nüssen machen. Oder Güllaç gerade wahrscheinlich. Nein, nein, das ist schon Baklava-Teig, ist nicht Güllaç. Das ist besser. Aber ist trotzdem so, muss nicht sein. Wenn schon, dann Baklava. Es ist okay, aber es ist jetzt nicht so, dass es besser schmeckt wie klassisch Baklava. Das ist ja, die Teigblätter sind ja so aufgeweicht und so. Also das ist, schmeckt auf jeden Fall besser als das, was du letztes Mal gebracht hast, aber hier das klackige, klassische, knackige, das ist halt Baklava. Weil Baklava ist auch so, da isst du ein Stück und das reicht. Und davon kann man nicht viel essen. Wobei ich muss ehrlich sagen, ich mag auch, wenn Baklava schon ein paar Tage älter ist und so durchgezogen ist und dann nicht ganz so knackig, sondern dann so auch so nass ist. Ja. Ja, weil Mutters Baklava nicht so süß war wie diese. Von Mutters Baklava kannst du halt mehr essen, weil die sind halt so süß, davon kannst du ja nicht viel essen. Ich bin eher Team solche Desserts. Boah, da muss ich direkt mal reindippen hier. In ein paar Schichten. Oh, definitiv besser als Baklava. Ist gut, ne? Ist nicht zu süß geworden. Ja, das ist das Gute, weil die Creme macht man nicht so süß. Und dann hat man aber die Kekse und dann dieses Fruchtige von den Erdbeerkompott, Marmelade, was auch immer. Jetzt habt ihr alle Hunger gekriegt. Ich gönne mir das in Ruhe. Und verabschiede mich auch direkt hier mit Ramadan Vlog 10 ist das, glaube ich. Genau, Vlog 10. Tag 16. Der Vlog ist wahrscheinlich kurz und knackig, aber ich hoffe, ihr freut euch dennoch, dass ich euch heute wieder beim Abendessen wenigstens mitgenommen habe. Und ich hoffe, wir sehen uns in den nächsten Tagen wieder. Bis bald!